Ja Leute, und herzlich willkommen zurück zu 911 Scales. Wir sind wieder mit einem Cayenne GTS unterwegs, der Björn und ich. Haben wir relativ spontan die Schlüssel in die Hand bekommen, weil die Jungs von Malix Motions waren damit durch für ihre richtig geilen Aufnahmen. Und ja, da sagen wir natürlich nicht nein. Schöner Wochenende, wir haben wieder traumhaftes Wetter. Wie immer. Genau. Ist tatsächlich wie immer. Und ja, hier wieder mit dem Cayenne GTS. Witziges Auto. Es bringt einfach Spaß mit diesem geilen V8 unter der Haube. Aber wir dachten uns mal, wir hatten ja schon mal einen Cayenne GTS, deswegen nochmal wieder dasselbe filmen, wäre vielleicht ein bisschen langweilig. Deswegen starten wir jetzt mal vielleicht mit so einem kleinen Fotokurs von Björn, weil deine Bilder sind ja schon echt ziemlich geil. Ne? Hoffe ich doch. Also ich bin immer wieder so ein bisschen sprachlos und baff, was er so herzaubert. Du bist manchmal ein bisschen unzufrieden mit deinem eigenen Werk. Ich versuche halt immer das Beste rauszuholen. Ne? Er ist halt eindeutig Perfektionist. Vielleicht denken manche, du machst das hauptberuflich, aber ja, das machst du auch nur nebenbei, ne? Genau. Ja, angefangen halt mit meinem neuen 44. Den habe ich auch schon seit ein paar Jahren. Und da haben wir erstmal angefangen, mit meinem Bruder zusammen immer Bilder zu machen. Und irgendwas musste ich mit den Bildern halt machen. Ne? Für den Computer waren sie dann zu schade für die Festplatte, also habe ich mit Instagram angefangen. Und dann hat sich das so relativ gut auch entwickelt, habe mir halt relativ viel Mühe gegeben. Ja. Und dann kam irgendwann die erste eigene Kamera. Ist immer noch dieselbe hier. Das heißt, du hast seitdem immer dieselbe Kamera? Ja, ja. Also nicht damals schon gleich hochentwickelt. Was Vernünftiges gekauft und dann gleich auch, wie gesagt, mit dem Ziel halt für Instagram. Ne? Aber wobei die Bilder schon besser sind als nur Instagram, oder? Ja, klar. Also die Qualität. Aber ich meine, du musst ja schon gute Bilder liefern. Ne? Ja. War dann immer viel Mühe gegeben, auch alles selber beigebracht. Ne? Da kannst du heute viel lernen. Ich habe mir alles selber auf YouTube beigebracht mit Tutorials und so weiter, Videos, mal einen Photoshop gemacht oder Workshop gemacht dann. Von daher, das geht heutzutage. Ne? Gleich in vernünftige Ausrüstung investieren. Ich habe halt, wie man hier schön sehen kann, hauptsächlich Zoom-Objektive. Schön lichtstark, also durchgängig alles von 24 bis 200 mm in 2,8er Blende durchgängig. Und da kriegt man schon relativ gute Sachen hin. Immer schön mit Polfilter drauf, gerade bei Autos sehr wichtig. Ja. Kleiner Tipp, die lasse ich auch permanent drauf, die habe ich eigentlich nie runter. Und da kriegt man dann relativ gute Sachen mit hin. Und da, wenn ich den jetzt drehe, verändert sich quasi die Spiegelung von dem Auto. Und ihr müsst ihn dann quasi immer so einstellen, dass ihr damit die Spiegelung rauskriegt. Wenn ihr es richtig gut macht, macht ihr das von einem Stativ und macht mehrere Aufnahmen, dann kriegt ihr die Spiegelung fast komplett weg. Klar, man kann jetzt eine mega geile Kamera haben, aber man kann doch richtig geile Bilder halt mit dem Handy zaubern. Gerade für Instagram reicht es meistens sogar aus. Also ne? Meine Storys und so, klar, ich poste auch manchmal da meine Bilder. Aber ihr könnt da schon sehr viel rausholen. Ich meine, ihr habt bis zu 3 Linsen. Guck mal, was ihr damit abdecken könnt. Man kann ja sogar Hüllen kaufen mit Polfilteraufsatz und sonst okay, sowas gibt's auch. Das gibt's ja inzwischen alles. Da könnt ihr sehr coole Sachen machen. Auch gerade Videos, mal kurze Videoclips, Slow-Mo und so weiter. Ihr habt ja alle Möglichkeiten. Von daher, man kann sich kreativ schon ausleben. Und das geht auch relativ schnell. Ich benutze auch Apps, womit ich das direkt alles auf dem Handy bearbeiten kann. Auch Videos und so weiter. Das wird dann direkt alles dort angepasst. Auch der Bildausschnitt und so weiter. Immer schön für Instagram, immer schön hochkant. Da nutzt ihr dann den meisten Raum aus. Ja gut, das ist halt wirklich so, ja. Weil viele machen halt immer noch quer, es ist immer ein bisschen suboptimal. Dann auch die Hochkantbilder, was ich mache, schneide ich mir auch oftmals zu, dann so nutze ich halt die meiste Fläche aus. Ja, und das wird alles schön auf dem Handy direkt bearbeitet und dann auch direkt geteilt dann. Wenn du mal schnell ein Resultat brauchst, die Kamera hat WLAN, das Handy hat volle RAW-Unterstützung, das heißt, ich kann das Bild auch komplett bearbeiten am Handy. Das heißt, jetzt machen wir hier mal ein Bild. Warten wir mal, bis das Auto da raus ist. So, das ziehen wir jetzt gerade mal aufs Handy und dann zeige ich euch da mal die Bearbeitung. So, und schon haben wir es auf dem Handy. Jetzt, also ich habe verschiedene Apps, die ich dafür benutze. Wie man sieht, was halt ganz gut ist, ist Lightroom. Das könnt ihr dann auch mit eurem Desktop oder zu Hause auf dem Rechner synchronisieren. Da haben wir schon ein paar Bilder. Jetzt können wir das hier einfach importieren und haben hier jetzt auch, wie man hier sehen kann, volle RAW-Unterstützung. Was ist RAW? Das ist das RAW-Format quasi. Das heißt, wir haben hier noch volle Informationen. Wie man sieht, das Bild ist jetzt hier in den Bereichen noch relativ dunkel. Aber das ist jetzt überhaupt kein Problem, weil hier unten haben wir jetzt unsere Einstellung und da können wir hier ganz am rechts am Rand auf Vorgaben gehen. Und da habe ich jetzt hier schon mal ein paar von meinen Presets, also meine Vorgaben, die ich sonst benutze, rübergezogen. Und die kann ich jetzt hier voll kompatibel auch anwenden. Also das Lightroom fürs Handy ist schon sehr mächtig. Da es im Grunde fast alles kann, bis auf ein paar Kleinigkeiten, was ich auf dem großen Rechner auch kann.
Und da gucken wir jetzt mal, was gut aussieht. Das ist schon mal ganz gut. Halt noch ein bisschen dunkel. Und du schießt eigentlich immer unterbelichtet. Das heißt, du holst was aus den Tiefen raus. Genau, weil aus den Tiefen kann ich gerade bei einem Vollformat immer mehr rausholen, als jetzt, wenn das Bild ausgebrannt ist. Weil eine ausgebrannte Stelle kriegt er nie wieder zurück. Was ganz wichtig ist, Vollformat ist zu erwähnen. Wir filmen jetzt hier zum Beispiel mit einer Sony Alpha 6400er. In meiner Kamera, das ist ein Crop-Sensor. Das heißt, genau. Der ist runtergerechnet, der hat weniger kleiner. Pixel. Ja. Und dein Sensor ist wesentlich größer und das Bild Deshalb dauert das bei mir auch ein bisschen, bis das Bild übertragen ist, dadurch, dass ich 36 Megapixel habe. Das ist schon ein bisschen was. Ausrichten ist auch immer sehr wichtig. Kann man jetzt hier einfach mal auf Auto gehen, mal gucken, was er bringt. Noch ein bisschen. Schlecht, ne? Ja. So, was mir jetzt hier nicht gefällt, sind jetzt die Farben. Da nehme ich jetzt hier noch ein bisschen die Blautöne raus. Wie man sieht, man hat hier echt alle Einstellungsmöglichkeiten. So, und das ist jetzt schon ein relativ gutes Resultat, wie ich finde. Dann hat man hier noch Profile, die man auswählen kann. Was man auch noch gerne drüber legen kann, gerade wenn es schnell gehen soll. Ja, das sieht schon mal sehr gut aus. Das lässt sich dann auch nochmal fein einstellen. So, und jetzt exportieren wir das Ganze. In Aufnahmen exportieren. Das heißt, wenn ich keine Presets benutzen würde, würde es eigentlich auch in Instagram ausreichen, was ich an Möglichkeiten habe, oder? Ja, oder in einer anderen App. Es gibt ja Darkroom zum Beispiel, nutze ich auch sehr häufig. Dann gerade für die Stories, da hat man schon vorgefertigt diverse Presets, die auch sehr gut aussehen. Und das lässt sich alles voll anwenden. Und somit haben wir jetzt schon ein fertiges Bild, das man jetzt in der Story posten kann. Ja, ich hoffe, das war mal ganz interessant für euch. So ein bisschen behind the scenes, wie der Björn seine Bilder macht. Folgt dem Björn auf Instagram, guckt euch die geilen Bilder an. Wir haben schon wesentlich mehr Bilder gemacht, als wir jemals posten können. So beim Shooting, es kommen eigentlich immer über 100 Bilder in der Zwischenzeit zusammen. Ne? Ja, wir sind ja auch eine Zeit unterwegs und von daher... Ja. Da kann man schon was machen. Wir haben ja auch viele Freiheit, muss man ja auch sagen. Wir können ja, oder sind ja nur hier, um quasi Medien zu produzieren, also Fotos und Videos. Von daher es ist eigentlich so, dass wir hier Larifari irgendwie rumfahren und so, da wir schaffen ja auch was. Ja, das ist tatsächlich so. Man hat auch immer so einen Grundstress, sag ich mal. Wir gucken die ganze Zeit auf die Uhr, ne, wie es läuft und dann das Bild will man noch haben, dieses Bild will man noch haben, das Video will man auch noch parallel filmen. Das ist alles relativ stressig. Bringt aber auch echt eine Menge Spaß und das Porsche-Zentrum Mannheim lässt uns eine Menge Freiheiten, die absolut geil ist. Ja. Also vielleicht war das mal für euch spannend, so ein bisschen behind the scenes. Und jetzt fahren wir mal weiter und dann dreht sich hier wieder um den Cayenne GTS. Da hat ein paar andere Ausstattungen als der alte, aber eine Ausstattung, die hat er, das ist dieselbe, das ist der 4 Liter V8 für einen Turbomotor, der einfach unheimlich lustig und geil klingt und aus diesem Fahrzeug einfach ein unheimliches Spaßmobil macht. Sonderausstattung Luftfahrwerk, Sonderausstattung Hinterachslenkung, Sonderausstattung Porsche Dynamic Chassis Control. Im Sportmodus ist natürlich die Abgasanlage offen und ja, es ist halt das absolute Spaßmobil. Es ist total unlogisch, dieses Fahrzeug. Aber der V8 klingt so gut. Mit der Porsche Dynamic Chassis Control ist halt der Vorteil, das Fahrzeug ist komplett gerade. Ich kann hier lenken, wie ich will. Auch so überlenken, einfach so. Zack. Also Porsche Dynamic Chassis Control, kurz PDCC, ist ein aktiver Stabilisator, der halt genau darauf achtet, dass das Fahrzeug
ja, sich wirklich gar nicht neigt. Man hat unheimlich ein krasses Gefühl. Beim letzten Video, wir waren ja mit einem 11er unterwegs in Gelb und Blau, einmal komplett voll, auch mit Hinterachslenkung und allem drum und dran und dann einmal komplett Standard. Und dieser Cayenne GTS, der fährt sich jetzt natürlich nicht so krass wie der Gelbe, ne? Ist klar. Aber ich habe das Gefühl, der fährt sich besser als der Blaue. Und da bin ich halt echt total überrascht. Das ist jetzt wirklich nur Gefühl. Ich denke, auf einer Rennstrecke hat er hier keine Chance. Aber einfach nur vom Gefühl her, wie der lenkt. Bremse brauchen wir auch nicht großartig drüber reden. Macht halt keinen großen Sinn, hier bei einem 2-Tonnen-Fahrzeug von guter Bremsleistung zu reden. Die Bremse funktioniert, sie ist gut. Es wird natürlich noch die Keramikbremsanlage geben, die wäre natürlich noch besser. Aber ja, sonst, was mich halt vor allem überrascht, ist das Lenken. Kann ja einfach, das ist so pur Sportwagen, das ist unglaublich. Und ich bin jemand, der wirklich keine SUVs mag. Ich habe es auch schon, ich sag's glaube ich in jeder Cayenne oder Macan Review. Ich bin kein SUV-Fan, ich mag leichte, lustige Fahrzeuge. Und jeder Cayenne, der simuliert es perfekt. Also wirklich perfekt. Das bringt einfach nur Spaß. Sonst Ausstattung, ich habe schon gesagt, ich liebe diese Luxus-Features beim Cayenne. Der hier hat leider relativ wenig Luxus-Features. Das zeige ich euch gleich mal im Detail. Der andere, der tiefschwarz Metallic Cayenne, der hat wesentlich mehr gehabt. Ja, PDCC extrem lustig, aber auch ein Nachteil, extrem teuer. Die Ausstattung kostet über 3.000 €. Das ist wirklich eine Menge Geld, auch wenn selbst die Beifahrer sagen, das ist wesentlich angenehmer in den Kurven. Ob jetzt hier auf der Landstraße, wo man extrem sportlich fahren kann, oder auch auf der Autobahn, da sieht man das, dass er da schon regelt. Das macht echt einen riesen Unterschied, aber der Preis ist auch extrem. Und dafür würde ich doch eher ein paar andere Luxusausstattungen nehmen, was finde ich besser zum Cayenne passt. Hier der Vorführer vom Cayenne GTS kommt mal in einer anderen Farbe. Quarzit Grau Metallic hatte ich vorher selbst noch nicht so auf dem Schirm. GTS kriegt natürlich wieder das Sport-Design-Paket und auch die Sportabgasanlage, wie wir sie hier hinten haben mit den 4 Endrohren. Privacy-Verglasung haben wir auch, Panoramadachsystem haben wir auch. Wir haben die schwarze Dachreling, wir haben die RS Spider-Räder. 21 Zoll, das sind die Standardräder für den Cayenne GTS, gibt ja aber auch noch eine ganz andere Palette an Rädern. Vorne natürlich auch Sportdesign-Paket in Schwarz-Hochglanz. Wir haben die normalen LEDs, aber mit PDLS, dann lenken die auch mit. Das ist eine ganz feine Sache. Und da unten haben wir auch das Radar für den Radarabstandshalter. Sonst das Fahrzeug vom Exterieur sehr, sehr gediegen. Wir haben die Außenspiegel, die natürlich auch automatisch abblendbar sind und elektrisch anklappbar in Schwarz-Hochglanz. Interieur haben wir die 8-Wege-Sportsitze. Das ist etwas, was ich eher nicht empfehlen würde. Ich bin eher Fan von den Komfortsitzen, weil auch dieser Cayenne GTS ist wieder unheimlich bequem, wie wir es vom Cayenne gewöhnt sind.
Wir haben natürlich das Bose Soundsystem, Klassiker, Must-Have. Wir haben diese Aluminium-Zierleisten, wie auch schon bei dem anderen Cayenne GTS. Aber diesmal haben wir hier Alcantara überall in Verbindung mit Leder und schönen Ziernähten. Selber auch Sitze und Mittelarmlehne. Der obere Teil ist Leder, das GTS-Logo schön drin. Dann haben wir hier die Mittelteile in Alcantara und auch die Mittelarmlehne, die haben wir in Alcantara. Ja, sonst wie wir es aus dem Cayenne kennen. Hier natürlich Sport-Chrono-Paket, finde ich ist auch Must-Have beim GTS. Da oben die Sport-Chrono-Uhr, hier den Drive-Mode-Selector, mit in der Mitte natürlich den Sport-Response-Button. Hier den Radarabstandshalter und das Fahrzeug hat auch den Spurhalteassistent da in der Anzeige zu sehen. Wir haben die Verkehrszeichenerkennung. Und was dieses Fahrzeug auch hat, was ich cool finde, wollen wir hier auf die Assists gehen. Das Fahrzeug hat auch einen Kreuzungswarner. Das ist wirklich eine sehr geile Sache. Der zeigt einem dann im Display an, obwohl man noch gar nicht aus der Ausfahrt zum Beispiel rausgucken kann, ob dort ein Fahrzeug kommt. Und das erkennt er wirklich tadellos, zeigt es sehr früh an. Macht das Leben tatsächlich sehr angenehm. Nothaltefunktion ist hier auch nochmal extra ausgewiesen. Könnte man auch sogar ausschalten, wenn man das möchte. Und natürlich durch das Luftfahrwerk können wir auch wieder das Fahrzeug zum Beispiel in den Offroad-Modus setzen und so weiter. Das habe ich euch aber schon mal in den anderen Cayenne-Videos gezeigt. Und dann, wenn wir das Auto einmal anschmeißen, klingt natürlich unheimlich gut. Dann haben wir hier im Display natürlich die ganzen verschiedenen Anzeigen, wie man sie hat. Aber dadurch, dass wir PDCC haben, haben wir hier auch eine extra Anzeige, wo sich dann die Pfeile hier weiß auffüllen, wenn das Fahrzeug regelt. Das habe ich euch gerade mal so ein bisschen versucht einzublenden. Ist tatsächlich sehr spannend zu sehen, wie es auch schon auf der Autobahn das regelt. Und es ist so angenehm damit, auch wenn es richtig teuer ist und ich dann sowas wie Soft-Close-Türen oder 14 Wege Komfortsitz mit Memory-Paket bevorzugen würde. Dadurch, dass er kein Memory-Paket hat, müssen wir das Lenkrad hier auch zum Beispiel manuell verstellen. Und das finde ich jetzt vom Luxusgefühl vom Cayenne her, finde ich es ein bisschen cooler, wenn das auch elektrisch ist. Hinten haben wir auch wieder die 4-Zonen-Klimaautomatik. Dann gibt es ein schönes Display mit diesen hochwertigen Knöpfen. Und was ich auch noch nicht so auf dem Plan hatte, beim Cayenne kann man hinten tatsächlich die Sitze vor- und zurückschieben. Hat man noch im Stauraum ein bisschen mehr Platz. Haben natürlich auch eine Mittelarmlehne mit Cupholdern. Und hier unten mit dem können wir die Sitze auch umklappen. Und dann hat man eine riesengroße Ladefläche. Ja, die Meinung hat sich seit August nicht geändert. Ich finde den Cayenne GTS immer noch unheimlich lustig. Auch wenn ich jetzt nicht so der SUV-Fan bin. Es ist unglaublich, was dieses Auto dynamisch auf die Beine stellt. Und wer gerade sich vielleicht überlegt, einen S zu nehmen und kein Hybrid, da würde ich das Upgrade zum GTS auf alle Fälle empfehlen. Ist einfach unheimlich lustiger. Ist derselbe Verbrauch. Klar, einen kleinen Ticken teurer. Aber das Upgrade lohnt sich wirklich. Und es ist einfach ein unheimlich lustiges Auto. Perfekt komfortabel, perfekt sportlich, perfekt amüsant. Und ja, ich hoffe, euch hat das auch wieder gefallen. Hier das spontane Video zum GTS. Wenn das der Fall war, dann lasst gerne wieder einen Daumen oben da, lasst ein Abo da und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, Allah, ciao!